Ja, pass auf, Mann. Ich sag der eins, wer das, saus nochmal. In den Bunker. So, Pflanzenbombe bleibt da. Die Pixie Droppings lass ich aa da. Denn en Blatt brauch ich. Hey, Bunker, ich komm jetzt. Teleporterbunker und Berghütte. Aber der Baum da unten, der regt mich auf. Der plagt meine Nerven. Welcher war's denn? Der war's, oder? Dann soll mein Bock mehr da. Ja, wenn ich einfach mal umgrab, dann fliegt er. Hört das? Und dort da drunten genauso. Dann verschwindt er schon. Hat er schneller gedacht. Wie weit geht denn obi? Net, dass ich den Berg weggrab. Also, bumm, gute Aussichten. Langsam wird's schon. Grad da am Rand muss ich aufpassen. Sonst fliegt der Berg. Da muss ich den auch noch aufpassen. Hey, Rastaman. Jetzt haut er sein Beat aus. Ich glaub, das ist der Charlie Foundation. Pass auf, bist du hier? Bah, die gehen in den Berg rein. Da fliegt auch der Berg. Und wann ist der gut? Sehen wir gleich. Oh, der war gut. Ich sag der eins. Der Baum ist fort. Den haben wir terminiert. Nach Art des Hauses. Alter, meine Sackerl. Ja, ich sag der eins, freie Sicht, oder? Auf die Veedel. Aber ja, da drunten ist ein bissel kahl. Da ein bissel was anpflanzen. Damit sie wieder voll ausschaut. Ja, jetzt aber. Hat er drei Sicht. Oh, der dort unten, stört der di? Eher nicht, oder? Die mann ich, kann ma lossen. Also theoretisch könnt ma das dort unten noch bebauen, oder? Mit irgendwelchen Gebäuden. Dann wird die langsam zur Stadt. Hey Bunker, hol die Socken. Da schaut ein bissel blau aus. Was haben wir da drunten? Meine Bäm. Sind die gewachsen? Aha. Fallow. Was heißt denn Fallow? Ja, du hast meist nichts Gutes. Vielleicht weil er kein Tageslicht hat, kann das sein? Und wie schaut da aus? Bestens, oder? Ebenfalls blau. Pass auf, Regale. Aber das machst ma, wart einmal. Wenn das durchgehend haben. Und was brauch ich hier? Irgendwelches Gesindel? Nicht, oder? Mein Sitzplatz, gemütlich, oder? Der kann sich hängen lassen. Ob mein Schlafraum? Ja gut, ich sag, es geht. Kann schlimmer sein. Aber ja, da brauch ich noch eine Heizung. Mit die durchschmeißen. Das ist ein guter Plan. Da drumherum schön. Da mann ich, friert er bestimmt nicht. Ich mein, da pennst, da brennt ein Feuer. Da, sag mal, hast du einen Tisch für mich? Ein kleiner. Was hast denn da? Der Blue Mosaic Tile Wall. 254. Der Hammerbanner. Medieval Stein. Teacup, Stein. Aha. Der Beistelltisch. Alter, Mann, wie schaut das aus? Brennt das schon, oder? Muss brennen. Aber sagst du mal. Da unten, was ist der Plan? Warum nicht da drum? Ein bisschen Gesamtbild. Die Decken passt auch, oder? Grad die Frage. Auf der Seite? Oder auf der Seite? Wobei, macht die noch besser. Bedeuten, alle Mann an Tischchen. Aber bumm. Moment, andersrum. Da geht das schön aus. Nicht das? Okay, Leute. Das ist die Tür, gell? Du, sag mal, wie weit waren die, sind die? Waren die 14 oder 16? 17 hinten. 18. 18 nach hinten, war das der Plan? Weil das muss ich jetzt auf der anderen Seite auch machen. 18 in die Richtung. Oh Gott. Da darf ich wieder schoren. Aber die Treppen her nimmer die gleichen, oder? Der Bricks, der. Zwei da unten. So, der Bagger des Vertrauens, der wird robben. Und der grobbt, wo grobbt der jetzt hin? Reinpassen, gell? Manchmal kann er sich nicht beherrschen. So, wir bauen noch mit die Ziegel bis hier, gell? War der Plan. Und die Höhe war 6 hoch. Da 6. Passt schon. Und der Rotter drunten muss natürlich raus. Wo waren die Bretter? Da 6 um. Der hat 2 6 um. Und da kommt dann die blaue Mauer, wie praktisch. War das so geplant? Ich weiß gar nicht mehr. Alter, da Mauer. Wobei, is eh wurscht. Da kommt ja die Wänd her. Da zeigt sich's gar nimmer. Wer blert nur so? Is des der Soundtrack oder die Viecher? Halt keine Sorge. Pass auf, was hab ich gesagt? War des 16 oder 17? Oder 18? So, sag mal, die Kohle da. Die war ja fehl am Platz. Alter, des kann er weggraben. Ja gut, so hab ich des net, gell? Aber des Zimmer, des is schon zu. Des is so groß. War des auch so groß? Oder täuscht des? Ja gut, muss so groß gewesen sein. Denn des Kammerl da wird ein Lager, tät ich sagen. Ein gepflegter Bunker braucht ein gepflegtes Lager. So, ich bin jetzt, ich glaub, schon zweit, oder? Kann ich sein? Er baut sich wieder zu, du. Und da hinten, oh Gott. Eine weitere Höhle. Da geht's weiter hoch. Und da geht's raus. Praktisch halber. Ja gut, ich muss da wieder ein bissel aufpassen, gell? Okay, Meisterbacker. Du grabst jetzt. Geh du rum. Der grabt, pass auf, den Boden grabt der aus. Passt schon. Da grabt er noch bis da her, passt da. Und weg damit. So, da stellt sich wieder die Frage, wo möchten wir Boden haben? Hab ich gesacht, ja, damit es ein bissel leichter. Weil es ist ein Lager. Ein rustikaler Boden. Oder möcht ich den haben? Gelbe Bredel. Der Corrupted Stonewall. Stone Floor ist außen vor, gell? Den kann ma vergessen. Wobei, so viele Möglichkeiten hab ich gar nicht. Da sind wir noch ein bissel begrenzt, gell? Was sagst du denn? Mit denen immer? Der Brick Insert Wall. Wall, geh ma her da. Wie schaust du aus? Oh, den hab ich doch, hab ich den nicht da herumgekommen?